Die Gedankenblase in meinem Hirn ist geschwollen. Jedes Teilchen der Fülle nimmt mir die Zeit fürs Nach und Nach. Ballastüberwüllung, das nicht auskotzen können des Überflüssigen. Wie ein feines Rinnsal läuft alles muss und alles soll in meinen Tag, um es aufzufangen in feinen und groben Linien, in verdreckten und gefüllten Flächen, im geschriebenen Wort. Schreib dich nicht zwischen die Welten. Komm auf gegen der Bedeutung und Vielfalt und vertrau der Tränenspur und lerne leben. Sei es mein Weg, das Rinnsal zu erkennen und trotz Durst und suchtgeschwängerten Verlangen nicht jeden Tropfen zu trinken. Ich schlüpfe in Mäntel, eigentlich viel zu groß für meinen zusammengekauerten Körper, und ich singe Lieder, deren Texte vom Band genommen, da eigenes Denken vom Fühlen inzwischen müde. Wenn ich dann am Abend die Lichter lösche, die Dunkelheit und der, wie so zufällig über mich gehängte Mond, auf mich einreden, frage ich mich, wie viel Lachen, wie viele Blicke und wie viele Worte habe ich noch zu geben? Die Linie schrieb und beschrieb immer lauter und deutlicher meinen Weg, und die Farbe gab meinen Träumen den Geruch. Nächtens lag ich wach und suche nach einer Entwirrung meiner Gedankenknoten, und tagsüber konnte ich Nähe kaum ertragen. Die Vorstellung zwischen Echtheit und Traum, sie verschwammen vor meinen Augen. Was trennt diese beiden Welten voneinander? Sehe und fühle ich sie doch beide zur selben Zeit. Im selben Leibe. Mein Schlaf ist ins Wasser gegangen. Seinen Mantel und seine Schuhe hat mir die Nacht durch das Fenster geworfen, gebunden an einen schweren Stein. Nun muss ich schlafwandeln gehen, auf und nieder in meiner Stube, und meine Augen sich füllen Seen mit dem Bildnis des Wassers. Mein Schlaf ist vorausgegangen. Ich muss noch seine bleiernen Mantel und seine glühenden Schuhe abtragen und muss den Stein seines letzten Traumes zerkauen. Erst dann darf ich ihm folgen.
der Freiheit die Haupter falten, auf Seite, wo spielt sich der Körper in seiner Unbegrenztheit? Wo bleibt der Mut? Der Mut fürs Gedachte Undenkbare. Wird das verhüllte Haupt mir die Weite geben? Zerbrochenes Glas zeigt die Splitter der Wünsche. Im kleinsten Teil zum Ganzen. In der Zeitferne. Die Erinnerung entdeckt sich mir mit Flügelschlag. Erreicht sie die Freiheit. Wenn die Gedanken den Boden unter den Füßen vermissen, dann habe ich die Erdung verloren. Irgendwo habe ich sie liegen gelassen und sie achtlos übersehen. Ich bin im Gefühlskopf verhangen, nahe einem Tränenberg zur Veränderung. Und doch nicht. Mein Geist liegt im Bett der Fantasie und deckt sich zu mit dir. Du Hoffnung, du Wundervolle. Im Namen der Kunst. Den Kopf zur Säuberung vorbereitet, ausgehöhlt, angebohrt, die Augen und Öffnungen fest verschlossen, um im Inneren das Zerfressen zu zelebrieren. Durch einen kleinen Trichter, unzerstörbar, fülle ich Säure in den vorbereiteten Zustand. Möge sie richten, was zu richten ist. Aushöhlung, Platzmachung, Zeitrevidierung, das Vergessen des Gestern zugunsten des neuen Morgen. Styropor ist nicht menschenecht, ist nicht ich. Er hält geduldig ruhig, ist angst- und gedankenlos und erwartet zeitlos auf nächste Schritte. In mir, im stetigen Jetzt, rinnen mir die konstanten Tageserlebnisbrühen aus Ohren und Nase. Meine Lippen freundlich aufeinander gepresst. Niemand vermutet meine inneren Worte im Außen. So wird meine Selbstsäuberung bestenfalls zu einer gut gemeinten Darstellung. Künstlich erzeugt im Namen der Kunst. Nach vielen Tagen des Gedankenprozesses leuchtet die Erkenntnis rot und persönlich in mir. Für mich gibt es keine Leere und sind es manchmal nur Tropfen, welche die Hohlräume füllen. Es gibt diese Leere nicht, auch nicht irgendwann. Solange mein Geist gesund ist und jeder Atemzug neues Leben bringt, brauche ich auch nicht darauf zu hoffen. Ich muss nur aufpassen, dass ich mich am Möglichen zu viel nicht verschlucke. Sonst sehe ich keine Möglichkeit, in meiner Ruhe zu bleiben. Du. Du. Kannst du mich hören? Hast du den Mut, für mich das alles hinzunehmen? Es wird bitter werden, ich weiß, ich kann den Schmerz fühlen, in den ich dich tauchen muss. Doch ich verspreche dir, ich werde dich begleiten und sehr sorgfältig und sehr sanft an dir arbeiten. Doch ersparen werde ich dir nichts. Du bist ja ich. Und diesmal werde ich den Weg bis zu Ende gehen. Ich lass mich nicht mehr stoppen und es gibt kein Innehalten. Du weißt, dass Säure frisst. Ein einziger Tropfen brennt sich in dein Hirn. Doch ich werde schütten. Komm, lehn dich an mich.
Kamera, sie will uns beide. Kein feines Lächeln. Kein schönes Kleidchen und keine schöne Landschaft, in die ich uns diesmal setze. Und kein Lächeln auf den Lippen. Ja, man hat mir gesagt, wenn ich mich mit Säure über dich hermache, wird kaum was von uns übrig bleiben. Es wird sich zerfressen, aber ich will dein und mein Gesicht erhalten. Weißt du, ich mag unser Gesicht. Nur das Innere im Vergangenheitsgehirn, das will ich rauslöschen. Ich möchte uns die Chance geben, Neues, Schönes, noch Unbelastetes aufzunehmen und das restliche Leben mit Glück und mit Liebe zu füllen. Das Vorbereiten ist im Gange. Der Schoß ist bereit. Und die ersten Wellen erreichen das Gehirn. Die Bewegung wollte nicht mehr Steine, Dosen und Fetzen und totes Papier am Strand. Spuren, die aus dem Sand geglättet durch den Rückzug der Welle. Für den Zeitraum zwischen Ebbe und Flut die Entspannung des gewogenen Atems. Den Metalltrichter in die erste Öffnung gesteckt, das erste feine Nitrorinnsal in das Innere des Kopfes geschüttet, fing meine Liebe zu leben an. Mit weit aufgerissenen Augen und Ohren und Mundhöhle. Meine Liebe, so wie ich sie immer noch nannte. Und je mehr und je schneller ich schüttete, den Trichter von Öffnung zu Öffnung wechselte, um wirklich alles, alles rauszubrennen, umso lauter wurde die Qual sichtbar. Dann war die Flasche geleert und das Wunderbare kam immer mehr zum Vorschein. Nichts von all diesem Zerstören konnte meinen Antlitz was anhaben. Kleiner war er geworden, der Kopf, meine Liebe. Klein und zerbrechlich lag er da. Geschunden, verwundet, aber lebend und in den Gesichtszügen unverfälscht. Der Schmerz aus der Mimik gewichen und gütig im neuen Ausdruck. Wie ein kleines Kind. Friedvoll und still, in seinem Bettchen liegend. Es gibt tatsächlich kein Stein am anderen. Die Schauplätze sind wohl die alten geblieben. Akteure haben sich verabschiedet und neue haben Platz eingenommen. Was geblieben ist, ist die Sehnsucht nach der Freiheit des Tuns, die Sehnsucht nach der Liebe und der Zärtlichkeit des Lebens. Unwissend, unbeeinflusst, nicht behirnt und von Erlebtem beängstigt, die Richtung gewählt. Von Freude und Licht begleitet. In mein neues Ankommen. Irgendwo. Die Sonne, sie tanzt die Schwere weg. Ihre Wärme glättet die zerfurchte Haut des Innen. Und der erste Schmetterling landet in ihr.
Zwischen all den grünen Blättern versteckt sich das Rauschen des Windes. Hinter dem satten Rot der Rose und den Spitzen ihrer Dornen umschwärmt sie ein betörender Duft der Sinnlichkeit. Was wäre der Harfe Saite ohne die Möglichkeit, ihr diese verführenden Klänge zu entlocken? Der Ausdruck der Tiere, das Bellen eines Hundes. Sie werden uns näher beim Blick in ihre Augen. Selbst das Tief des Wassers zeigt uns eine Farbe und mahnt zur Vorsicht. Wehe der Mensch, ein Knochengebilde, mit Fleisch gepolstert, mit Haut in allen Farben bespannt, ausgestattet mit schönen Formen und Details oder eben nicht. Einem Herz, das schlägt und dem Gehirn weich gebettet, um zu lernen. Eine Hülle, wie ein Blatt ohne Wind, eine Rose ohne Duft, der Harfe Saite ohne Klang. Ein Laut des Tieres ohne Blick, das Tief des Wassers ohne Farbe. Welch göttliches Geschenk, die Seele in uns, unsichtbar, so wie alles oben. Das Große hinter dem davor. Sie macht uns zu dem, den wir sein dürfen und zu dem wir imstande sind zu sein. Sie füllt uns voll. Sie macht uns voll mit Gefühl, macht satt mit Liebe bis zum Rand. Sie macht übervoll. Ich wiege mich in Klängen. Ich bade gefahrlos in tiefen Wassern und verzaubere mich in den Welten der Tiere. Mein Blick, verspielt, in die Ferne gerichtet, erschärft sich fürs Wesentliche. Ich sehe mein Ich und ich sehe so viel Schönes.